Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Fly Universe Video. Heute bricht Scala sein Schweigen, oder besser gesagt, ein Entwickler hat sein Schweigen gebrochen, denn seitdem das neue Update angekündigt wurde, V1.5.0, ist eigentlich einfach absolut gar nichts mehr passiert. Das war am 24. April am Start vom FEC-Server. Kurz vorm Start vom FEC-Server haben sie einfach diese Grafik rausgehauen. Diese Roadmap stand drüber, was quasi beim Update zu erwarten ist. Und das kann man hier nochmal angucken. V1.5.0 Content Roadmap, Murans Awakening. Und seitdem haben wir eigentlich nichts mehr darüber gehört. Hier wurde angekündigt, Kailuns Grasland-Kontinent, neues Main Scenario, neue Questlines. Also Main Scenario ist eigentlich auch eine Questline, also doppelt Quests. Levelerweiterung auf 190, Hero Quest bis 180. Ja, darauf freuen wir uns alle bestimmt. Ultimate Upgrade Expansion, was auch immer das bedeuten soll, also Erweiterung des Ultimate Upgrade Systems. Dann Third Jobs, 8 New Third Jobs, many new unique skills per Job. Ich meine, New Third Jobs, ich meine, New für Fly Universe, also ich vermute mal, sie werden schon eigentlich genau wie Fly PC sein, also zumindest genauso heißen. Und vielleicht auch manche Skills übernehmen, nur hoffentlich halt, ja, wie es ja schon steht, New Skill Structure Concept, wahrscheinlich einfach das Ganze nochmal komplett überarbeiten. Brandneues Equipment, neue Offhand Weapons, auch das wissen wir eigentlich schon, Force Gem für Bill Poster und das Book für den Mentalist. Ist mehr oder weniger auch schon bekannt, also ich denke nicht, dass noch weitere dazukommen werden. Und dann noch Ultimate Jewel Rework, auch sehr interessant, Ultimate Schmuck nochmal verändern, sie haben schon mal eine Änderung an, also nicht Ultimate-Schmuck, aber am Schmuck vorgenommen. FEC 1 zu FEC 2 zum Beispiel. Auch interessant. Dann noch New Dungeon, Ankus Asylum oder auf Deutsch Behemoth Dungeon. Neue Dungeon-Mechaniken, neue Dungeon-Schwierigkeit und neue Dungeon-Objectives. Genau, aber ja, die haben das gepostet am 24. April, kurz vorm FEC-Serverstart und dann nie wieder auch nur ein Wort darüber verloren. Und wer jetzt auf den Kalender guckt, auf das Datum guckt, der wird feststellen, wir haben den 19.08., also fast genau 4 Monate später. Und endlich haben wir neue News bekommen. Allerdings nicht wirklich News. Lediglich ein Entwickler hat im Discord Folgendes gepostet unter Official Media gestern. Diesen kurzen Clip von einem Arcanist, also hat auch dazu geschrieben, Arcanist, neuer Skill. Und den ihr quasi kurz demonstriert. Er heißt Arcanist's Hellfire und ja, ich weiß nicht, beschreiben muss ich ihn glaube ich nicht, ihr seht ja selber, was passiert. Wir haben noch eine cleanere Version davon bekommen in dem, I don't know, wie man das nennt, aber ja, in dieser Game Master oder Developer-Umgebung, I guess. Ist quasi kurzes Channeling von hier in dem Beispiel, ja, knapp einer Sekunde, oder? Ja. So, die Frage, wie viel Cast-Time der Charakter hat, sieht ziemlich langsam aus, ehrlich gesagt. Also entweder ist die Animationszeit generell recht lang oder er hat sehr wenig Cast-Time, eins von beiden. Und, ja, dann ist das so wie so ein Feuersturm oder Flammenwurf, whatever. Es ist auf jeden Fall, oder einfach nur wie eine, wie wenn man einen Spiritus ins Feuer kippt. So eine Stichflamme nach vorne, die auch ungefähr genauso lange hält, wie man castet. Man castet recht lange, und sie hält auch ziemlich lange tatsächlich. Sieht grundsätzlich interessant aus. Leider in dem Beispiel wird es halt demonstriert als, weiß nicht, Face-Tank-Skill oder als Close-Range-Skill eher, obwohl die Animation ziemlich breit ist. Also müsste es wahrscheinlich schon, also AOE auf jeden Fall sein. Ja, die Reichweite des Skills würde mich persönlich sehr interessieren, weil es so eine Stichflamme in eine Richtung ist. Und die Flamme halt an sich eine ziemlich krasse Animation hat. Das heißt, man müsste davon ausgehen, dass sie eigentlich auch eine ziemlich krasse Reichweite hat. Sonst wirst du nicht so eine übertriebene Animation machen, schätze ich mal. Und ja, das wäre natürlich interessant. Außerdem interessant in der Umgebung, in der sich der Charakter hier befindet, also außerhalb dieser Testumgebung, ist halt, dass es offensichtlich nicht Astria. Ich habe mir tatsächlich schon länger ein Astria Open World Dungeon gewünscht, weil Astria eines der wenigen Gebiete ist, das keins hat. Und ich sag mal so, Astria ist ja auch relativ relevant, sage ich mal, eine lange Zeit. Vielleicht kriegen wir dann einen neuen Astria Open World Dungeon. Glaube ich aber tatsächlich nicht. Vermutlich wird es eher sein, dass es irgendwie trotzdem ein Gebiet des Graslands ist oder so. Oder es ist auch einfach nur eine random Umgebung, die es nie ins Spiel geschafft hat. Und die wird hier einfach nur so ein bisschen on the side quasi ein bisschen
vorgestellt, ein bisschen, wie sagt man, geflext vielleicht sogar, keine Ahnung. Also ob das zwingend eine Update-Umgebung ist, also ein neues Gebiet vom Update, ist auch fraglich. Aber ja, mehr Infos haben wir nicht über den Skill, also weder wie er funktioniert noch sonst irgendwas. Quasi absolut keinen blassen Schimmer. Die Waffe, die der Arcanist da benutzt, weiß ich auch nicht so genau, was das sein soll. Also es sieht für mich auch eher aus wie ein Skin. Oh, hoppla, ich wollte eigentlich das hier nochmal machen. Sieht für mich tatsächlich mehr aus wie ein Skin. Genau. Aber könnte natürlich auch eine neue Waffe sein. Also es ist auf jeden Fall keine Behemoth-Waffe, so viel ist sicher. Erstens allein schon wegen der Animation, wobei gut, die könnten sie auch im Nachhinein hinzugefügt haben. Aber ja, sieht für mich mehr aus wie ein Skin. Also, weiß nicht, ob das wirklich was mit dem Update zu tun hat. Das Set, das der Charakter trägt hingegen, das sieht tatsächlich nach einem Flive PC Third Job Set aus. Ist aber echt schwer zu erkennen, weil es so dunkel ist und die neuen Flive Universe Grafikeinstellungen, wisst ihr sicherlich, die sind etwas weird. Hier sieht es tatsächlich ein bisschen anders aus als Ingame. Also Ingame sieht es mehr aus wie ein Flive PC wie das Arcanist Set. Kaigas Arcanist Set und hier sieht es tatsächlich mehr aus wie ein CS Set oder so. Also es ist tatsächlich schwer zu sagen, ob der Charakter einfach Skins trägt oder ob das auch das neue Equipment ist. Wirklich schwer zu sagen. Wobei hier sieht es fast aus wie das Dragon Set, was man als Hero 160 bekommt. Aber Ingame sieht es... Ja, ich glaube, er trägt actually nicht das gleiche Set. Hier trägt er tatsächlich was anderes. Safe. Weil hier hat er überhaupt kein Gold. Hier ist es Gold und hier ist es Silber. Ja. Also das sieht aus wie das Arcanist Set. Keine Ahnung, was der in der Testumgebung trägt. Anscheinend ein anderes Set oder andere Skins. Die Waffe scheint aber die gleiche zu sein, aber wie gesagt, sagt mir jetzt so nichts. Sieht so ein bisschen aus wie eine Mischung aus Yggdrasil und was anderem. Yggdrasil und, wie heißt das andere nochmal? Die Skins aus dem Guardian Sanctuary Dungeon. Wie eine Mischung aus den beiden sieht es aus. Also, total abgespaced. Aber ja, so leid es mir tut, das ist alles. Also nichts über die anderen Klassen. Das wurde gepostet, kommentarlos, mehr oder weniger. Wurde auch keine Diskussion darüber eröffnet. Also man kann im Discord auch nichts dazu schreiben. Also schwer zu sagen, ob da noch weitere Infos folgen oder ob jetzt von jeder Klasse irgendwie ein neuer, wichtiger oder was weiß ich, Skill geteasert wird. Es ist auf jeden Fall ein gutes Zeichen, dass jetzt mal was gepostet wird. Aber es ist halt schon eigentlich ein großer Nothing-Burger. Wie gesagt, die Hoffnung ist aber, dass jetzt halt so langsam das Ganze losgeht. Vielleicht kommt die erste Death Note schon Ende August. Also nicht Todesnotiz, sondern DEV, also Developer-Notiz. Ja, aber für jetzt war es das leider. Aber hoffentlich ist dieses Video der Start einer größeren Infoserie, die wir bald starten können, wo wir uns alle Neuigkeiten zum Update angucken. Aber für heute war es das auf jeden Fall. Ich sage danke fürs Zuschauen. Ich würde mich selber ein Like, Kommentar, ein Abo von euch freuen. Und ich streame immer noch jeden Tag live auf Twitch, Flive Universe, Twitch-Link in der Videobeschreibung. Schaut gerne vorbei. Und wir sehen uns dort. Haut rein. Bis dahin und ciao, ciao.